Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V11. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V11 komische Geräusche macht, kann das auf verschiedene Probleme hinweisen. Oft sind es blockierte Teile oder Abnutzungserscheinungen, die zu diesen Geräuschen führen. Wenn du das Problem ignorierst, kann es schlimmer werden und dein Gerät kann ganz ausfallen. Um das Problem zu beheben, benötigst du einige Werkzeuge. Du brauchst einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, eine Pinzette und eventuell einen neuen Motor oder Ersatzteile, falls nötig. Zuerst musst du sicherstellen, dass der Dyson vom Stromnetz getrennt ist. Öffne das Gerät vorsichtig, indem du die Schrauben an der Unterseite löst. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort aufzubewahren. Wenn du die Abdeckung abgenommen hast, überprüfe die Teile auf sichtbare Schäden oder Blockierungen. Oft ist der Motor der Übeltäter. Um ihn zu lokalisieren, folge den Kabeln und schaue dir die Verbindungen genau an. Wenn du den Motor gefunden hast, löse die Schrauben, die ihn befestigen, und trenne die Kabel vorsichtig. Achte darauf, die Kabel nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Jetzt kannst du den defekten Motor entfernen und den neuen einsetzen. Stelle sicher, dass alle Kabel richtig angeschlossen sind und ziehe die Schrauben fest, aber übertreibe es nicht, um die Teile nicht zu beschädigen. Setze die Abdeckung wieder auf und schraube sie sicher fest. Überprüfe abschließend, ob das Gerät wieder einwandfrei funktioniert und ob die komischen Geräusche verschwunden sind. Um zukünftige Probleme zu vermeiden, empfehle ich dir, deinen Dyson regelmäßig zu reinigen und auf Abnutzungserscheinungen zu achten. Achte darauf, dass keine Haare oder Schmutz in die Mechanik gelangen, da dies die Lebensdauer deines Geräts verlängern kann. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.